Hier der Wetterbericht. Der Radarschirm zeigte um 17 Uhr über Mecklenburg-Vorpommern Niederschlagsechos, die sich nach Osten verlagern. Die Temperatur lag bei 15 Grad, der Höchstwert betrug knapp 17 Grad. Abends und nachts meist wolkig, gelegentlich unbedeutender Regen, Tiefstemperatur kaum unter 5 Grad. Am Morgen wechselnd, überwiegend stark bewölkt, gelegentlich etwas Regen, Höchsttemperatur 12 Grad. Guten Abend, meine Damen und Herren. Nur ein Stück von einer ganzen Torte sei die Stasi-Problematik gewesen, so der CDU-Politiker Rainer Eppelmann. In der Tat, der realsozialistische Kuchen war größer und hatte noch etliche weitere Zutaten, nicht alle freilich so giftig. Wer da was zusammenrührte, dieses zu ergründen, ist Aufgabe der Enquete-Kommission des Bundestages zur Aufarbeitung der DDR-Vergangenheit, deren Vorsitzender Eppelmann ist. Heute trat die Kommission in Berlin zusammen. Der Name Stolpe nicht auf der Tagesordnung, wohl aber Gesprächsthema. Der Beitrag liegt noch nicht vor. Wir fangen an mit der Studie Umweltschutz. Aha, gut. Also, Sie wissen ja, meine Damen und Herren, der Verkehr in Berlin wird immer dichter und dieses gerade nach dem Fall der Mauer. Mit der Grenze öffneten sich auch die Schleusentore für die automobile Blechflut und die wird in Berlin so schnell nicht abebben. Es sei denn, man baut Dämme in Form von Einschränkungen des Individualverkehrs. Notwendig wird dies schon wegen der zunehmenden Umweltbelastung. Was die Autos da anrichten, belegt eine jetzt vorliegende Untersuchung, die noch zu rot-grünen Zeiten in Auftrag gegeben wurde. Sie sind zu zahlreich, zu schmutzig, zu laut. Die Autos in Berlin. Das ist das Ergebnis der neuen Studie der Senatsverwaltung für Stadtentwicklung und Umweltschutz. 250 Straßenabschnitte wurden unter die Lupe genommen. Ergebnis: bei fast allen werden durch Pkw die Grenzwerte überschritten. Belastungsfaktor Lärm. Fast überall zeigte der Lärmdosimeter mehr als 70 Dezibel, was bereits als schädlich gilt. Belastungsfaktor Abgase. Hier wurden bei rund 2/3 der untersuchten Straßen die EG-Alarmwerte kräftig überboten. Allein 80% der 50 Tonnen Kohlenmonoxide in der Berliner Luft stammen aus den Auspuffrohren der Autos. Gestank und Lärm in ihren Straßen, das stinkt den Anwohnern schon lange. Wir haben genau die Abgase vor den Fenstern. Die Parterre wohnen, die können also nachmittags auch nicht mehr die Fenster öffnen, beziehungsweise vormittags. Ich muss da auch sehr oft mit meinen Kindern über diese Straße und wenn ich mich mit denen unterhalten will, das ist schlicht und einfach unmöglich. Man kann nur miteinander sich schreiend unterhalten. Lärm hat sogar dramatische Folgen. Bei über 70 dB erhöht sich das Risiko eines Herzinfarktes bei Gefährdeten auf mehr als 80%. Neue Ideen und Maßnahmen sind daher dringend geboten. Schritt für Schritt nur noch sauberere Autos in die Innenstadt lassen, nur noch leisere Autos in die Innenstadt lassen und auf diese Weise zu einer erheblichen Verbesserung der Situation beitragen. Lkw ließen sich ja noch bequem von der Innenstadt fernhalten, auch wenn die Stadtautobahn ohnehin Belastungsabschnitt Nummer 1 ist. Schuld an den hohen Werten sind aber, neben zu schnellem Fahren, in erster Linie das starke Verkehrsaufkommen. Lösungen bietet die Studie sogar. Würden 2/3 aller Pkw mit geregeltem Cut fahren, ginge der Giftausstoß um 1/5 zurück. Erheblich weniger Lärm brächte eine Senkung des Verkehrsaufkommens um 90%. Merkbar weniger Lärm hätte auch eine allgemeine Drosselung auf Tempo 30 zur Folge, was aber nicht jeder passend findet. Wenn einer meint, damit könne er das Lärmproblem in einer 3,5 Millionen Stadt bekämpfen, dann ist er hinterm Mond. Ob Tempolimit oder Sperrung der Innenstadt für Pkw, bis zum Jahr 2000 muss etwas passieren, wenn es dann 1,5 Millionen Autos in Berlin geben wird. Bei mir im Studio ist nun Dietmar Staffelt, der Vorsitzende der SPD-Fraktion im Abgeordnetenhaus, und Volker Liepelt, der Fraktionsgeschäftsführer der CDU. Das schreit ja nun nach politischen Konsequenzen, Herr Liepelt. Welche haben Sie denn vor? Ja, das ist ein Problem, das ja alle großen Städte betrifft. Aber Berlin wir wollen unsere konsequente Umweltpolitik weiterfahren, weil wir meinen, unsere Innenstädte müssen erlebbar sein. Das heißt, man muss auch mit dem Auto in die Innenstadt kommen können, aber wir wollen den Durchgangsverkehr herausnehmen. Und wir müssen die Umweltbelastungen vom Auto abkoppeln. Das heißt, wir wollen das Auto umweltfreundlicher machen. Das ist ja der Grundgedanke dieser Studie. Wer ein umweltfreundliches Auto hat, wer beispielsweise die Smoke-Plakette hat, der
darf auch in die Innenstädte fahren. Und ansonsten, wer mit seiner alten Dreckschleuder in die Innenstadt will, dem müssen wir sagen, du hast nur noch eine begrenzte Zeit hierfür zur Verfügung. Das geht auf Dauer nicht mehr. Das heißt, können Sie das mal ein bisschen konkreter fassen? Eine begrenzte Zeit, das heißt, was haben Sie mit den Autos vor, die keinen Katalysator haben? Dürfen die weiter in die Innenstadt? Ab wann nicht mehr? Auf Dauer wird es auch nach dieser Studie und nach der Konzeption, die jetzt im Hause des Umweltsenators vorbereitet ist, nicht gehen. Jeder soll in die Innenstadt fahren. Aber wir wollen auch unsere bewährte Politik mit der Smog-Plakette fortsetzen. Das heißt, auf Dauer können wir die Innenstadt nicht mehr mit Abgasen und Lärm füllen, sondern wir müssen sagen, wenn du ein umweltfreundliches Auto hast, dann geht es. Ansonsten musst du dir eine Vignette kaufen, das ist ja der Sinn der Sache, und musst sagen, gut, dann musst du dafür bezahlen, wenn du mit einer alten Dreckschleuder in die Innenstadt fährst. Und wer drumherum will, als Durchgangsverkehr, dafür brauchen wir allerdings auch ein leistungsfähiges Hauptstraßennetz. Sinn ist, dass wir den Autofahrer ja nicht kriminalisieren wollen, sondern mit ihm zusammen eine Umweltpolitik betreiben. Eine Zielvorgabe, aber wenn ich das mal hinzufügen darf, jedenfalls noch nicht sehr konkrete. Ist das bei Ihnen schon ein bisschen weiter gediehen bei den Sozialdemokraten? Also zunächst mal möchte ich feststellen, dass ich ja sehr begrüße, dass die CDU in einem deutlichen Wandel begriffen ist, was ihre Verkehrs- und Umweltpolitik betrifft. Hätten wir das vor 1,5 Jahren getan, wäre dies als rot-grüne Geißelung der Autofahrer verstanden. Gut, dann sagen Sie aber jetzt mal konkret, was Sie Ihren Plänen Ich will Ihnen sagen, wir machen eine Vielzahl von Maßnahmen. Das beginnt damit, dass wir in der Innenstadt den Autoverkehr ausdünnen müssen. Klare Priorität für den Autobusverkehr, auch mit Busspuren. Herr Staffel, darüber das ist auch hinaus ziemlich allgemein. Sagen Sie doch mal jetzt, was wollen Sie? Sie wollen den Autoverkehr ausdünnen. Wie konkret soll das passieren? Ich habe das ja bereits mehrfach angekündigt. Sie werden das ja auch wissen, dass wir schon vor längerer Zeit die Einführung einer Umweltkarte als Parkberechtigung und Durchfahrtberechtigung für die Umwelt, für die Innenstadt anstreben. Ich habe darüber hinaus immer klar gesagt, dass wir anstreben, ein breites Netz an Angeboten auch für die Autofahrer über Park and Ride und Umweltkarten frühzeitig umzusteigen auf U- und S-Bahnen und Bus. Also es muss eine Mischung sein aus Angeboten auf der einen Seite, aber auch aus einer Ordnungspolitik, die den Vorrang für den Wirtschaftsverkehr, den Anwohnerverkehr und den öffentlichen Personennahverkehr vorsieht. Herr Liebelt, der Herr Wicke, der Staatssekretär in der Umweltverwaltung, hat gesagt, wie Herr Staffel das eben auch schon andeutete, also Umweltkarte für alle, die dort parken wollen in der Innenstadt. Inwieweit ist das schon CDU-Meinung oder ist das zunächst mal eine Privatmeinung von Herrn Wicke oder die Meinung der Umweltverwaltung? Also Staatssekretär Wicke und wir arbeiten in der Fraktion und in der CDU Berlin eng zusammen. Die Umweltkarte ist eine der Möglichkeiten. Wenn ich eine Umweltkarte kaufe, dann entlaste ich noch nicht die Innenstadt, aber es ist ein Beitrag dazu, auf den öffentlichen Personennahverkehr umzusteigen, den wir natürlich auch attraktiver und sicherer machen müssen. Und das ist unser Ziel, Angebote für den Autofahrer zum Umsteigen attraktiv. Das heißt 20.000 Park- und Reitplätze bis 95. Das wollen wir machen. Und wir können natürlich an den Fahrzeugen selbst einiges tun. Zum Beispiel könnte die BVG-Flotte auf Erdgas umgestellt werden und ähnliches mehr. Es gibt vieles zu tun. Man kann mit einer neuen Technik, Elektrotechnik und so weiter im Stadtbereich viel erreichen. Gut, wir werden sehen, wie die Große Koalition das dann tatsächlich auch in der Praxis umsetzen wird. Dann kriegen wir auch mehr Zeit bei Ihnen, um das alles im Detail zu erläutern. Wenn Sie die Details dazu haben, aber selbstverständlich gerne. Wir haben eine Grundkonzeption im Dezember beschlossen. Wir haben Nachrichten nun, weitere Nachrichten mit Janet Schiemann. Das ehemalige Zentrumwarenhaus am Hauptbahnhof wird noch einmal zum Verkauf ausgeschrieben. Die Treuhandanstalt und der derzeitige Betreiber, der Hertie-Konzern, haben sich über den Kaufpreis nicht einigen können. Hertie will das Kaufhaus bis zur Privatisierungsentscheidung weiterführen. Das Umweltbundesamt hat seit heute offiziell einen zweiten Berliner Dienstsitz. Im Gebäude in der Mauerstraße in Bezirk Mitte sind trotz noch zu behebender baulicher Mängel bereits der Fachbereich Umweltplanung, Ökologie sowie Teile der Verwaltung der Behörde untergebracht. Die Personalaufstockung, unter anderem sind auch 200 Mitarbeiter aus den 9 Ländern im Amt beschäftigt, hatte den Umzug vom Stammsitz am Bismarckplatz in Grunewald nötig gemacht. Die Öffentlichkeitsarbeit bezeichnete der Präsident des Amtes, Heinrich von Lersner, heute als eine der Hauptaufgaben seiner Behörde. Bedenken, dass man den Fußboden im neuen Gebäude bei einer eventuellen Verlagerung des Amtes in ein anderes Bundesland umsonst geputzt hat, gibt es in der Behörde nicht. Hier wartet man in Ruhe auf die Entscheidung des Bundestages.
Die ostdeutschen Drucker bekommen rückwirkend zum 1. April 5% mehr Lohn. Darauf haben sich vergangene Nacht die Tarifparteien geeinigt. Weitere Vereinbarung: die Löhne werden bis 1995 schrittweise auf Westniveau angehoben. Die Adam Opel AG will sich offenbar aus Berlin zurückziehen. Nach Angaben der IG Metall Betriebsratsmitglieder will die Autofirma ihre Zweigniederlassung verpachten oder verkaufen. Von der Firmenleitung gab es dazu keine Stellungnahme. Heute Vormittag begannen im Rathaus am Helene-Weigel-Platz die ersten Marzahner Gründertage. Die vom Bezirksamt organisierte Veranstaltung bietet neben Informationsständen auch Expertenforen und Diskussionen. Fachleute beraten Interessenten über die Finanzierung von Gewerbegründungen, über Steuerregelungen und Versicherungsfragen. Das Durchschnittsalter der Marzahner Bürger liegt bei 31 Jahren. Auch deshalb gibt es in dem Neubaubezirk ein besonderes Interesse an Existenzgründungen als Mittel zur Überwindung von Arbeitslosigkeit. Die Gründertage sind noch bis zum Freitag jeweils von 11 bis 18 Uhr geöffnet. So, inzwischen ist der Beitrag über die Enquete-Kommission des Bundestages fertiggestellt. Hans-Joachim Lorenz berichtet. Deutsche Geschichte aufzuarbeiten, jenseits vom Parteiengezänk, so umschrieb der Ausschussvorsitzende Rainer Eppelmann die Zielsetzung. Daher wolle man bereits bis zum Frühjahr 1994, rechtzeitig also vor den nächsten Wahlen, die Arbeit beenden. Eine sachgerechte Auseinandersetzung mit der Vergangenheit betreiben, von der sich möglichst viele Deutsche aus Ost und West angesprochen fühlen sollten. Wie schwer das sein wird, zeigt der Fall Manfred Stolpe. Gegen ihn wurden am Rande der Sitzung von der Kircheninitiative Recht und Versöhnung massive Vorwürfe erhoben, die in der politischen Forderung münden, Ministerpräsident Stolpe solle bis zur Klärung seines Falles sein Amt niederlegen. Unterzeichner sind die Pfarrer Bickhardt, Görz und Pahnke sowie der Ausschussvorsitzende und ehemalige Pfarrer Rainer Eppelmann. Wörtlich heißt es in der Erklärung zu Manfred Stolpe: Aber er hatte eben durchaus nicht nur Anliegen der Kirche und der Bürger gegenüber dem MSS-Staat vorgetragen, sondern auch eindeutig politische Interessen der Stasi in der Kirche vertreten und sich in die konspirative Arbeitsweise der Stasi eingefügt. Manfred Stolpe hat als IMB-Sekretär, wenn denn nicht noch eindeutig entlassene Belege gefunden werden, damit das Vertrauen von Menschen der Kirche und dem Umfeld der Kirche missbraucht. Uns macht betroffen, dass Manfred Stolpe offensichtlich auch interne Vorgänge der Kirche mit der Stasi oder entsprechenden Stellen vorverhandelt und Strategien besprochen hat. Nach unserer Auffassung handelte Manfred Stolpe in solchen Fällen subjektiv, vielleicht in bestem Wollen, eigenmächtig in Selbstüberschätzung gegenüber den Menschen, der Gemeinden und im Umfeld der Kirchen. Für Manfred Stolpe kann kein anderes Recht gelten als für andere in und außerhalb der Kirchen. Er sollte jetzt von sich aus bis zur abschließenden Klärung aller Vorwürfe und Anfragen sein Amt ruhen lassen. Die SPD selbst sollte ihm im Interesse der demokratischen Entwicklung unseres Landes einen solchen Schritt nahelegen. Welche Motive hätten Sie, Herr Eppelmann, diese Erklärung mit zu unterzeichnen? Weil ich den Eindruck habe, dass noch immer nicht in der Öffentlichkeit die richtigen Fragen gestellt werden. Die zentrale Frage ist eben nicht, ob ein Mensch sich schriftlich oder mündlich zur Mitarbeit für die Stadtsicherheit erklärt hat, sondern ob er es getan hat, ob er sich vertraulich konspirativ mit ihnen getroffen hat und ob er, wenn er das getan hat, dabei auch Einzelnen geschadet hat. Ich habe den Eindruck, die Fragen müssen unbedingt gestellt werden, auch im Zusammenhang jetzt mit Manfred Stolpe. Und es ist fatal, wenn der Eindruck entsteht, und der entsteht wieder mal, dass die kleine Lehrerin, die kleine Reinemacherfrau gehen muss, im öffentlichen Dienst nicht beschäftigt werden kann und andere, die populärer sind, die einen guten Ruf haben, die beliebt sind, sich dieser Frage nicht zu stellen brauchen. Sie kommen aus dem Widerstand der Kirche. Wie bewerten Sie denn die neuerlichen Vorwürfe gegen Manfred Stolpe? Er habe sich gegenüber der SED-Führung für eine harte Gangart gegenüber Kirchenoppositionellen ausgesprochen, ja sogar deren Verhaftung befürwortet. Ich kenne ähnliche Formulierungen von anderen, kenne sie auch aus meiner eigenen Akte, unterschrieben zum Beispiel von Herrn Heinrich, einem Abteilungsleiter im Staatssekretariat für Kirchenfragen, der sich dabei auf Äußerungen von Manfred Stolpe beruft. Ob das so im Detail stimmt, kann ich nicht nachkontrollieren. Ich bin nicht dabei gewesen. Aber das immer wieder Auftauchen solcher Informationen lässt bei mir den Verdacht aufkommen, den begründeten Verdacht aufkommen, dass man eben sehr unterschiedlich auch gehandelt hat im Bereich der leitenden Persönlichkeiten innerhalb der evangelischen Kirche. Vor allem von ehemaligen Stasi-Offizieren gibt es, wenn auch höchst widersprüchliche Aussagen über Stolpes Rolle damals. Wie glaubhaft die sind,
Wer vermag das zu sagen? Der brandenburgische Ministerpräsident selbst scheint offenbar entschlossen, dem wachsenden politischen Druck standzuhalten. Bei der Fülle von Papier, was verbreitet wird, da gibt es ja angeblich den IM-Sekretär bereits seit 1964. Seit 1969 habe ich das erste Mal mit den Leuten geredet. Ein Grund mehr, meine Damen und Herren, ein Grund mehr, sich wirklich mal die Strukturen und die Funktionsweise anzusehen und nicht wie gebannt allein auf die Akten zu gucken. Wer sich nur nach den Akten richtet, der wird die Wahrheit nicht finden. Wenn diese Kriterien aber nicht gegeben sind, dann muss doch der Umkehrschluss möglich sein. Dann muss man die Leute auch in Ruhe lassen können. Ich behaupte nicht und erwarte nicht, dass sofort Ruhe eintritt. Aber ich möchte gerne, dass hier die Vorverurteilungen aufhören. Und hier weitere Meldungen. In Moabit begann heute der Prozess um ein fehlgeschlagenes Mordkomplott gegen den Klingbeil-Geschäftsführer Grönke. Angeklagt ist ein 50-jähriger Ex-Unternehmer wegen Verabredung eines Verbrechens. Der Vorwurf: Auf seinen Wunsch sollte Grönke von einem Auftragskiller aus Polen erschossen werden. Bei der Sache ging es um ein 3 Millionen teures Grundstück am Wannsee. Funkstille. Der am weitesten vorgeschobene westliche Horchposten auf dem Teufelsberg im Grunewald hat seinen Betrieb eingestellt. Seit den 60er Jahren war von hier aus mit einer Reichweite von 300 Kilometern der Funkverkehr im Ostblock kontrolliert worden. Die Abhöranlage wurde durch die Auflösung des Warschauer Vertrages und der Sowjetunion überflüssig. Das Gelände um den 115 Meter hohen Teufelsberg fällt an die Berliner Forstverwaltung zurück. Es gibt Pläne, ein Ausflugslokal einzurichten. Die Kripo fahndet nach dem Mörder des 27-jährigen Martin Kuck. Kuck war gestern Vormittag in seiner Wohnung in der Neuköllner Weisestraße erstochen aufgefunden worden. Blutspuren lassen vermuten, dass der Täter bei einem Kampf mit dem Opfer erheblich verletzt wurde. Wer kennt Kuck? Wer weiß etwas über seinen Bekanntenkreis? Wer hat zwischen Ostersonnabend und Montag im Bereich der Weisestraße 51 eine blutig verletzte Person beobachtet? Hinweise nimmt wie immer jede Polizeiwache entgegen. Die Gelbe Post geht auf Reisen. Auf dem Platz der Nationen in Potsdam begann der Postdienst heute Vormittag eine Reihe von Informationsveranstaltungen für die 9 Bundesländer. Die Tournee unter dem Motto Live, die neue Post bringt's, wird 41 Städte besuchen. Die Postler wollen jeweils mit einer Live-Show über ihre Leistungen informieren. In Berlin wird die Post am 24. und 25. September zur Abschlussveranstaltung kräftig ins Horn stoßen. Der Bezirk Spandau war mit seiner Aufklärungsaktion zur Verhütung von Herz-Kreislauf-Krankheiten erfolgreich. Wie das Bundesgesundheitsamt heute mitteilte, ging seit 1984 der Anteil der bluthochdruckkranken Spandauer um fast 1/3 zurück. Etwa jeder 7. Raucher hat sich den Glimmstängel abgewöhnt. Bei den Frauen war die Aktion offenbar erfolglos. Die Zahl der Übergewichtigen ist gleich geblieben, die Zahl der Raucherinnen hat leicht zugenommen. Ticket, Trends und Tipps für Berlin. Regisseur West, Schauspieler Ost. Robert Wilson inszeniert Dr. Faustus. Stadtidee, neue Ideen für eine alte Stadt. Vorschläge für ein Berlin der Zukunft. Venedig an der Spree, Operettenspektakel an der Komischen Oper. Neue Szenetreffs im Osten, gesucht und gefunden. Kunst nach Gewicht und Größe, eine Fleischerei als Verkaufsgalerie. Dies und noch viel mehr heute um 20:15 Uhr im 3. Programm in Ticket. Ein 3 Monate altes Baby aus Marzahn soll gestern Abend entführt worden sein. Nach Angaben der Mutter wurde ihr der Säugling von 3 Männern auf offener Straße entrissen. Informationen zum Stand der polizeilichen Ermittlungen. Tatort Wuhletalstraße, Ecke Schwarzburger Straße in Marzahn. Hier soll gestern Abend gegen 21:30 Uhr der 3 Monate alte Alex entführt worden sein. Die 22-jährige Mutter hatte wenige Minuten davor die Straßenbahn an der Endhaltestelle der Linie 18 verlassen und war auf dem Weg zu ihrer Wohnung in der Schwarzburgstraße. Kurz bevor sie in ihre Straße einbog, hielt nach Angaben der Mutter plötzlich ein weißer Lieferwagen neben ihr, aus dem 3 Männer mit kahlgeschorenen Köpfen, Lederjacken und Kapuzen-T-Shirts herausgesprungen sein sollen. Der Mutter den Kinderwagen entrissen und ihn in das Fahrzeug einluden und flüchteten. Der Kinderwagen wurde heute etwa 150 Meter vom Tatort entfernt, hier am Wuhlebachufer gefunden.
Von den Tätern und dem weißen Lieferwagen der Marke Iveco fehlt bisher jede Spur. Das Kennzeichen HA-NA 1904 ist vermutlich gefälscht. Der Lieferwagen soll eine große Beule am linken hinteren Kotflügel haben. Das Ganze scheint ja eine sehr ungewöhnliche Form von Kindesentführung zu sein. Also einen Fall in dieser Konstellation haben wir bisher so noch nicht gehabt. Ist also schwierig und auch die Ermittlungen sind also in dieser Hinsicht dann schwierig zu führen. Was machen Sie denn zurzeit? Wir ermitteln natürlich im Umkreis der Mutter, des Lebensgefährten und auch anderer Personen und im Umkreis des Tatortes. Und wir ermitteln jetzt an dem Ort, wo der Kinderwagen heute Morgen gefunden worden ist. Und zwar auch im Rahmen, dass wir also eine Absuche der Gegend und des Flusses durchführen. Das entführte Baby hatte zur Tatzeit einen lila-weißen Strampler, ein gelbes Samtjäckchen und gelbe Socken an und trug eine Baskenmütze. Sachdienliche Hinweise nimmt jede Polizeidienststelle entgegen. Wir haben noch einen Hinweis auf eine Fernsehsendung des heutigen Abends. 10.000 Menschen sitzen in Berlin abends nicht im Licht, sondern im Dunkeln, ohne Strom, versteckt, weil überschuldet. Ein Phänomen, das Sozialarbeiter neue Armut nennen. Ein völlig neues Problem hat sich entwickelt, das wir vor 5 Jahren gar nicht kannten. Nämlich, dass mittlerweile Lohngruppen, die bis hin zu Facharbeiterlöhnen gehen, dass die mittlerweile ohne soziale Hilfe, das heißt Hilfeleistungen des Staates, überhaupt nicht mehr ihr Leben selbst finanzieren und selbst bezahlen können. Welche Rolle spielen da Kredite? Unser Klient, also der Facharbeiter mit 2.400 Mark, wird erst wie eine Kuh behandelt. Er wird umworben. Dann ist es so, wenn er unterschrieben hat, wenn der Kredit im Fach ist, ja, um sich, sagen wir mal, die Waschmaschine zu kaufen, dann wird er gemolken. Da gibt es schon übermäßige Zinsen. All diese Konsumentenkredite liegen im Schnitt durch die Bank um 8% zu hoch. Ja, da wird er gemolken. Aber dann, wenn er nicht zahlen kann, dann wird er ausgeschlachtet. Bei der Gelegenheit sage ich Ihnen gleich auch noch, was unsere Stadtillustrierte Berlin morgen vorhat. Da geht es um die Frage humanitäre Hilfe, aber wie? Unser letzter Beitrag für heute. Für die wirklich ganz starken Männer gibt es nur eine Altersbegrenzung nach oben, nämlich 14 Jahre. Bis dahin können sie am Eishockey-Weltturnier für Kinder teilnehmen, das der BSC Preußen in diesen Tagen ausrichtet. Aus 12 Ländern sind sie gekommen, die eisernen Eiscracks, und zumindest ein Top-Spitzenspiel der Weltklasse wollen wir Ihnen zeigen. Denver, USA gegen Malmö, Schweden. Sie waren zu allem entschlossen. Die Cracks des Highland Hills Teams aus Denver, USA. Ihr erster internationaler Auftritt stand kurz bevor und da hieß es, sich richtig eisfein zu machen. Und auch wenn es einige ganz locker nahmen, der Trainer ahnte, was seinem Team bevorstand. Dies ist eine große Eisfläche, von links nach rechts, von vorne nach hinten, ganz, ganz lange Wege. Erwartungsfroh die Fans des Gegners, die wie ein Mann hinter ihrem Team standen. Denver in weiß und sofort war klar, hier ging's zur Sache. Malmö zwar die bessere, Denver aber die mutigere Mannschaft. Der weiße Zwerg gegen den blauen Riesen. Die Talentspione im Publikum fasziniert, doch Malmö war nicht zu stoppen. Ruckzuck, 10-mal trafen sie, Denver traf gar nicht, kämpfte aber bis zum Schluss. Zack, der erste liegt, der zweite folgt und, ouch, der dritte. Ja, kann man in diesem Zusammenhang sagen, alle guten Dinge sind 3? Ich bin nicht so sicher. Bis morgen in der Abendschau.